Und damit willkommen zurück zu Return to Monkey Island. Quasi, wir returnen zu Return of the Monkey Island. Interessant, ich habe jetzt das... Nein, es ist nicht das erste Mal, aber jetzt das zweite Mal, dass ich hier geladen habe und das erste Mal, dass ein bisschen in dem Sinne weiter in der Story ist. Und man, statt dass man direkt reinkommt, kriegt man erstmal so einen Screen von wegen, wo er hier fragt, von wegen, weißt du noch, wo wir sind? Ne? Fragte den Jungen. Ein bisschen aber erinnere ich mich nochmal, machen wir das. Man kann auch direkt weitergehen, aber es ist nett. Nett, falls... oder das Spiel hat gemerkt, dass ich jetzt eine Woche nicht aufgenommen habe. Das kann natürlich auch sein. Dass einem das dann eine Möglichkeit gibt, die Geschehnisse ein bisschen aufzufrischen. Kind of, but remind me a little? Okay. I was after the secret of Monkey Island, and I decided that the easiest path to the island was to sign on to crew on LeChuck's ship. I would mount a mutiny at some convenient time. There were two problems. I needed a mop to get the job, and they knew who I was. Now, back to the story. Das ist kurz und knapp zusammengefasst. Das ist schön. Sehr gut. Finde ich sehr gut. Gut, wir hätten natürlich auch jetzt hier in die Liste gucken können. Wir haben ja ein Inventar mit einer To-Do-Liste. Das hätte natürlich auch geholfen. Aber es ist natürlich schön, das nochmal schön zusammengefasst zu haben. Nettes Feature. Das Spiel hat viele nette Features, möchte ich mal anmerken. Ja, viele Spielfeatures, die auch für Gelegenheitsspieler das Spiel ein bisschen zugänglicher machen. Weil das ist immer blöd, wenn man mitten in irgendeiner Story steckt und dann, keine Ahnung was, man ist zufällig im Urlaub und spielt erst 5 Monate später weiter, weil der Urlaub länger gedauert hat. Und dann hat man keine Ahnung mehr, was eigentlich vor sich ging. Na, und hier wird man dann nochmal dran erinnert und kann es nachschauen. Das heißt, LeChucks Mannschaft beitreten, ja genau, Quartiermeisterin erkennt mich und heult mich nicht an. Das heißt, wir müssen in der Hütte im Wald, nee, nicht die Hütte im Wald, im Museum, aus dem Museum müssen wir uns die Augenklappe, glaube ich, holen. Die ganz besonders ist. Und wir müssen uns einen Mob herstellen mit dem Mob-Stilbaum, dass wir den Baum halt finden. Dafür brauchen wir eine Karte. LeChucks Schiff bei der ersten Gelegenheit übernehmen, das Geheimnis von Monkey Island finden und die glorreichen Zeiten nochmal durchleben. Machen wir das. Mit Wally haben wir noch keine sinnvolle Karte bekommen, oder? Messer bewundern. It's my very own, very sharp, non-magical ceremonial knife. Das ist total wunderschöps. Schön. So. The voodoo lady said it was a forgiveness frog. Forgiveness Frog. Ja. Schön, dass das auch die Karte von Monkey Island ist. Ich glaube, mit ihm haben wir alles, hey, oder? Wally. Sag mir doch mal, was du brauchst, um mir eine Karte zum Mobbaum zu machen. Genau. Tell me again what you need to make me a map to the mop tree. Just bring me a sliver of the wood needed to make a mop. Genau, das heißt, ich vermute, dass wir uns einen Splitter aus der Küche holen. Habe ich mir hier drin alles angeguckt? Oh, so, es gibt noch immer keine Hotspots. It's a map on a fan. What'll they think of next? This must be Trouser Island. Actually, Mr. Threepwood, it's... Yep, Trouser Island. Haben wir uns das schon alles angeschaut? This map shows both sides of the globe. It's twice the value. Wally, can I have one of these maps? Absolutely. If you pay for it. Never mind. Da ist der Haken dabei. It's a long, small map of somewhere far, far away. Woo, looks chilly up there. Chili? Also schön Chili wäre jetzt auch mal wieder was. I didn't know you made globes too. I don't. This is for reference. It's got all the latest continents. Ja, vielleicht kommen da noch mal ein paar hinzu. Kann ja auch sein. Man weiß ja nicht. Das ist Wallys Kartografie-Zeugs. Those look fancy. The finest tools to make the finest maps. Was liegt hier eigentlich noch? Oh, ein Monokel. Brauchen wir ein Monokel? Brauchen wir, Like klar. Glasses, only way less convenient. Ist das können wir bestimmt benutzen, um dann den Code von der Gefängnistür abzulesen. Wobei das jetzt nicht so den riesigsten Vergrößerungseffekt haben sollte. Ooh, look behind you, a three-headed monkey. Oh, please take one. I use them to promote my business. See, it says maps and more on the edge. Thanks. Okay, gut, die müssen vergrößern, weil seine Pupille sieht größer aus. Okay. Wir sind ein schlechter Dieb, also ganz schlechter Dieb, möchte ich mal anmerken. I appreciate that Wally hasn't traded it in for a new model just because it's been around the block once or twice. I feel very strongly about that for some reason. Also ein ganz furchtbarer Dieb. Ja, innovative Kartenbündel ansehen. It's maps wrapped in maps. I didn't know you could do that. Ich auch nicht. Hey Wally, what's with the window ladder? I use it to keep an eye on the neighbors. Well, it's good to have a hobby. Das ist tatsächlich gut. Okay. Hey Wally, what's in these boxes?
Maps. Ich meine mich nicht erinnern, das schon mal alles gehört zu haben. Es sah kurz wie ein sehr seltsames Fußballfeld aus, aber gut. Ooh, this one looks nice. How much is it? Oh, that one? Too much. Das ist eine konkrete Aussage. Labyrinthkarte. Good old mazes. Can't get enough mazes. Huh, never seen one of those before. I try to steer clear of sea monsters myself. Somewhat understated and somewhat overpriced. Okay, ich glaube, da haben wir hier alles erstmal für den Moment gemacht. Das heißt, wir haben hier später nochmal eine Aktion. Zu ihm zurückgehen. Zu Wally. Und dann schauen wir mal. Ist hier in der Ecke noch irgendwas? Nö. Das ist die Karte wieder da. Warte mal, ist das eine neue Karte oder ist das die ich schon mal versemmelt habe? Odina ist die amtierende Königin von Bermuda. 9.2.8.24. Ich habe keinen blassen Schimmer. Aber es ist eine andere Frage. Habe ich noch eine, die ich noch nicht beantwortet habe? Da habe ich noch keine Ahnung. Nach welchem Wort fragte Kurator beim Kreuz? Oder ich weiß nicht. Gefängnis weiß ich auch nicht. Okay, also es gibt einige Fragen, von denen ich halt wirklich keine Ahnung habe. Ich bin aber auch absolut kein Monkey Island Profi. Wir haben zwar alle Teile mal im Stream gespielt, aber das heißt nichts. Was befindet sich neben einer Sackgasse auf Terror Island? Wahrscheinlich eine andere Sackgasse. Oder ein Schild, das eine Sackgasse ist. Okay. Das heißt, ich versuche mal einen Schaplitter aus dem Mob des Mob-Besitzers hier zu ziehen und zu holen. Die Kneipe ist hier. Schwungvoll dran vorbeigelaufen. Das mache ich sehr gut. Halt, geh rein. Guybrush. Das wäre zumindest das offensichtlichste, wo man einen Mob herbekommt. Oder mit einem Mob kriegen kann. Ist da ein Splitter dran? It's definitely a mob. Oder das ist... Achso, das hatte ich auch als Idee, dass die Holzböbe vielleicht aus dem gleichen Holz geschnitzt ist. The plaque says, in memory of looming seagulls of old. Aber ich habe ja ein Messer, ne? Vielleicht kann man mit dem Zeremoniedolch hier sich was abschneiden. Nein, kann man nicht. Kann man ihn töten? Ich bin schwer enttäuscht. Aber kann ich vielleicht das hier dann machen? Aha! Mobstil schnitzen. Stay away from my mob. Ja, im Prinzip ist das gleiche Problem wie vorher auch, ne? Dass man hier noch nicht ran kann. Aber es geht als Aktion, das ist schon mal gut. Okay, das war die eine Geschichte. Achso, mit dem Frosch der Vergebung wollte ich zu Carla, ne? Da wollte ich mit zur Schwertmeisterin. Mache ich das zuerst mal. Das ist eine offensichtlichere Part. Und die Augenklappe müssen wir mal schauen. In der Zwischenzeit auf Le Schiff. LeChuck, sir. Just thought I'd pop in and let you know. Preparations to set sail are almost done. You have all the supplies for the spell to get to Monkey Island? Check. Squid ink, chickens, brimstone, cinnamon, monkey blood, mint, and an annoying skull. Sehr gut. Well done. Mark yourself down for one less lashing this voyage. Funny story. Guybrush Threepwood tried to sign on to the crew. Threepwood? He must be looking for the secret too. That guy steals all my best ideas. Have him killed. Wait, let him live. I want him to see me sail off for Monkey Island knowing the secret is lost to him forever. Sure. I want to bring this up one more time. Is searching for this mythical secret of Monkey Island a good idea? Shouldn't we be out terrorizing the high seas, instilling fear, creating mayhem, being more on brand for LeChuck? I've had enough of you questioning my orders. Finish loading the ship, and whatever you do, don't let Threepwood on board. Very well. Okay, also die wollen uns wirklich nicht haben. Waren wir in der Gasse schon? Nee, ne? Nee, waren wir noch nicht. Ha! Also eine knuffige Maus, die wir nicht anklicken können. Schade. Tür öffnen. Waren wir da echt noch nicht? Und hier ist auch nichts, ne? Hier ist nicht mehr eine versteckte Karte irgendwo.
Oh, ich bin irritiert. It seems to be stuck closed. Okay, sagt der dazu. Ich glaube, wir haben noch nichts verpasst hier. Okay. Also wirklich überhaupt nichts. Okay. Hätte sein können. Da haben wir gerade aktuell nichts zu tun. Wobei das Monokel können wir auch noch mal kurz benutzen. Hey, Guybrush! Hey, Kid! Hey! Selber hey. Hallo, jetzt hebt mich mal nicht an hier. Ich heiße doch nicht Hedwig. I can read the serial number. Ey. I'll write it down so I don't forget. Sehr gut. Ich hätte trotzdem gerne gewusst. Kann man die angucken? This is the number for the jail cell lock. Aber wie ist denn die Zahl? Ach Mann, das ist auch doof. Dann wissen wir die halt nicht. So. Ich gehe jetzt aber trotzdem erstmal zu Carla. Und guck dir mal, was da so... Die Frage ist halt, welches Buch wir dann brauchen, ne? Das eine auffällige. Am Ende der Planke. Können wir hier einfach den Frosch gehen? Frosch mit PF. This is for you. You're giving me a frog? It's a forgiveness frog. For when words aren't enough. You haven't even bothered to write anything personal on this frog. That's just rude. I reject your frog. Ich dachte, das wäre jetzt der offensichtliche, einfache Part. Was? Mein hochmoderner Stift? Ja, wir haben... Hallo? Okay. Warum? Okay, wir schreiben was auf den Frosch. Liebe Carla. Sehr geehrte Damen und Herren. Jetzt wird dann sehr persönlich. Carla. Dear Carla. Es tut mir leid, dass ich dich damals in die Luft gejagt habe. Es tut mir leid, dass ich deinen Geburtstag vergessen habe. Es tut mir leid, dass ich unseren Jahrestag vergessen habe. Es tut mir leid, dass ich das Buch, das ich mir ausgeliehen habe, verloren habe. Können wir den Frosch immer wieder benutzen? Das wäre natürlich praktisch. Sorry for losing the book I borrowed. Das wäre natürlich super praktisch, wenn wir den dann danach zurückbekämen. Quasi mit Pfand. Mir ist klar, dass du robust zur Robustheit bist. Ich bewundere, dass du hart zur Sanftmut bist. Ich schätze es sehr, dass du dem Pflichtbewusstsein verpflichtet bist. Ich schätze es, dass du leidenschaftlich zur Leidenschaft bist. Pflicht, vielleicht. Pflicht, machen wir das? I value that you are dedicated to dedication. Und alle sagen, wie nett du bist. Oh Gott. Und ich sage den Leuten immer, wie nett du bist. Und ich weiß, dass du wirklich nette bist, als die Leute sagen, oh Gott, I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. Was ist das denn für eine schlechte Entschuldigung? Das ist so eine Entschuldigung, wo ich mir nicht sicher bin, ob das jemand böse meint oder nicht. Wo es halt so random ist, dass man sich denkt, eigentlich gibt es überhaupt keinen Sinn. Auch wenn es eigentlich nicht meine Schuld war. Ich verspreche mich in Zukunft zu bessern. Ich habe mir ein Erinnerungssystem eingerichtet. Du machst mir eine Heidenangst. I've implemented a reminder system for myself. Okay. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentiment, but the only personal thing you got right in here is my name. I reject your frog. Was? Was? Wie was? Hallo? Well, apparently a forgiveness frog doesn't work if the apology you write on it isn't good enough. Aber das mindestens das mit dem Vergessen haben ist doch... Dear Carla. Ist halt die Frage, ob das jetzt Ausprobiererei ist, ne? In die Luft gejagt? Habe ich sie in die Luft gejagt? Aber Luft gejagt, so. Sorry for blowing you up that one time. Mindestens, vielleicht stimmt es, keine Ahnung. Jahrestag haben wir nicht. Geburtstag hat sie vielleicht. Wobei hat sie Geburtstag, ich weiß nicht. Mir ist klar, dass du Robustheit bist. Pflichtbewusstheit ist schon mal nicht. Da. I realize that you are tough on toughness. Also sagen, wie nett du bist. Das ist schon mal nicht, okay? And everybody says how nice you are. Please accept my humblest apology. Aber es ist doch auch blöd, was ist das für eine Entschuldigung, wenn wir uns erstmal durchprobieren, was denn das ist, was wir eigentlich falsch gemacht haben. Da muss man sich ja auch blöd vorkommen, von wegen, wenn jemand 10-mal ankommt und einem immer was anderes sagt, bis man selber vielleicht mal nicht mehr eingeschnappt ist. Mich zu verbessern? Was bei einer Heidenangst da? You scare the heck out of me.
Ah, die Idee ist lustig, aber, ne, von dem System, aber ich weiß ja nicht, ob es wie konkrete Hinweise es gibt. This is for you. Dear Carla, what's this about blowing me up? I don't remember it quite like that. Anyway, I don't know why you're apologizing, and I'm not sure you know either. I reject your frog. Aber es ist jetzt das Einzige, was er angemeckert hat? Oder wie sieht es da aus? Ihr könnt uns mal nachfragen, warum sie eigentlich grantig ist. Ach ja, stimmt, die kloppen sich. Can we try the frog again? Dear Carla. Okay, das hilft mir nicht. What's this about? Anyway, I reject. Okay, also im Prinzip kommt es auf Fläche raus. Ist halt die Frage, ob das in die Luft jagen ist, anscheinend falsch. Dear Carla. Der Name ist richtig, schon mal gut. Mach mal Geburtstag. Ich bin mir eigentlich relativ sicher mit dem Buch. Aber sie hat gesagt, dass da sonst nichts davon richtig ist. Oder es ist aber, dass das schon richtig ist, aber durch den Rest davon ist alles nicht gut. Sorry for forgetting your birthday. Geburtstag, mir ist klar, dass du robust, blablabla, I Sanftmut. admire that you are hard on softness. And I always tell people how nice you are. Please accept my humblest apology. Absolut. Ich verspreche mich in Zukunft zu bessern. I promise to do better in the future. Ist immer ein guter Ansatz. So. This is for you. Aha. So, mal überskippen. Dear Carla. What's this? Not the real one, anyway. I reject your... Jetzt habe ich zu viel geskippt. Mist, sorry. Sorry. This is for you. Dear, what's this about forgetting my birth? Not the real one. I reject your frog. Ich vermute mal, dass... Warte mal, ich probiere das jetzt aus. Das interessiert mich jetzt. Liebe Carla. Jahrestag. Sorry for forgetting. Ich meine, wir haben keinen Jahrestag. Nein. I appreciate that you're keen on bluntness. Kilo und Bluntness. And I know you're really please Aber accept. das? Meine Schuld. Even Das ist so eine random Geschichte gerade. this is for you. Ja toll, da wird sie sich freuen. Und ich dachte, das wird einfach mit dem Frosch. Dear Carla. Forgot our anniversary? I think you're I reject. Okay, also der Rest... Das war schon richtig mit dem Buch. Das war irgendwie auch zu erwarten. Liebe Carla. Buch. Sorry for... Darum geht's ja auch. Haben wir Robustheit am Anfang gemacht? Nee, Pflichtbewusstsein. Leidenschafts... Ich habe keinen blassen Schimmer. I realize that you are... Okay. And everybody says please accept. Machen wir I das. promise to do... Achso, das ist fertig geschrieben. Mist. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentiment. But the only personal thing you got right in... I reject your frog. Ach, Carla, jetzt stell dich mal nicht so an, hallo? Aber immerhin sagst du, es ist eine nette Geste, das heißt, der Part stimmt. Liebe Carla. Ja, Buch. Sorry for Da haben wir Sanftmut gehabt, ne? Pflichtbewusstheit hat sie auch nicht. I realize that you are tough on toughness. Okay. Ist die Frage, ob das jetzt auch automatisch falsch ist. And I always tell people how nice you are. Please accept my humblest apology. Sehr gut. Ja, ach komm, das I've Erinnerungssystem implemented finde a ich gut. reminder system. Das ist ja nichts Persönliches über sie gewesen, was falsch war. This is for you. Aber das letzte ist gar nicht mehr so wichtig. Aha. Dear Carla, this is a nice... But the only I reject your Hallo, frog. was ist das denn? Och komm, Kinders. Ha, das bist du doof. Ja. Das kann doch nicht sein. Liebe Carla. Carla. Gleich nenne ich sie einfach mal anders. Buch. Sorry for losing... Leidenschaftlich. I appreciate that you're keen on bluntness. So
So. And I know you're really... Please accept my humblest... Eine Angst? Nein. You scare the heck out. Ja, doch, vielleicht schon. This is for you. Wehe, das ist jetzt auch nicht. Wahrscheinlich wird es nicht sein. Dear Carla, this isn't, but the only... I reject. Wäre nett, dann noch ein bisschen mehr Feedback zu bekommen. Okay. Glaube ich. Haben wir noch irgendwelche Möglichkeiten hier? Am Ende eine Planke ausleihen. Ich frage mal genau nach. Can I borrow a book? You never brought back the last book you borrowed. You never even apologized. I totally forgot. Of course you did. You think like a cow. Okay, das ist schon mal blöd. Dann machen wir erstmal die anderen Sachen. Vielleicht hilft das. Schade, ich hätte gedacht, dass wir da jetzt ein bisschen mehr Erfolg haben. Aber offenbar nicht. Da, zack, bums. Hallöchen. Oh ja. Howdy ho, ich habe eine Karte für dich. Can you make me a key from this serial number? Sure. Good choice on the lock. These are really sturdy. It's the same kind they use over at the jail. Oh, wow. What a coincidence. I had no idea. Absolut keine Ahnung, das ist klar. Tschüss. Wir gehen mal lieber, bevor sie Fragen stellt. Das war ein bisschen einfach jetzt. Hey, Guybrush! Hey, kid! Ein bisschen einfacher. Schön, dass man begrüßt wird hier. Finde ich ja gut. Hallo. Otis, the authorities have reconsidered your case and decided that you should go free. I'm very grateful to the authorities and will not mention their name should any awkward questions be asked. Good luck, Stan. I hope you get acquitted. Oh, it's in the bag, friend, but thanks. Was haben wir jetzt davon? I'll stay on this side of the bars, just in case. Otis. Hoffentlich ist Otis noch draußen. Hoffentlich ist Otis irgendwo. Hallo? Otis stand hier nicht auf... Otis stand nicht mal auf unserem Plan. Was ist das denn? Aber die Mobschnitzerei fehlt noch. Wie können wir den... Das wäre mir zu einfach gerade mal. Wie können wir den Koch jetzt auch mal aus der Küche locken vielleicht? Muss jetzt wieder irgendjemand irgendwas bestellen? Weiß die noch was? Ich würde einfach mal was nachfragen. Hallo? Augenklappe, genau. Got any other mystical advice or information for me? No. Tell me again about Laney and the eye patch. Captain John Laney was renowned as the pirate of It was said that that legend is true, but the eye patch still exists. Museum, genau. It is on display at the Museum of Pirates. If an enterprising person such as yourself were to liberate... Got it. Genau. Thanks. Die Frage ist, wie wir zum Museum... I'll get back to browsing. Act fast. Nicht wie wir da hinkommen, sondern was, wie wir da reinkommen vielmehr. Aber wir gucken mal. Gibt es einen Knopf, wie man möglichst schnell zur Karte kommt? Nee, ne? Halt! Will ich gar nicht. Bin auch immer zu flott unterwegs hier. So, ich renne mal ganz kurz. Schon angenehm, wie schnell man hier durch die Gegend kommt. Ja, das ist die Eule, das ist der Typ. Museum, genau. Ist auch extra eingemalt, ne? Museum und Wald. Ist gut. Museum besuchen. Hi there. Da waren wir gar nicht drin vorher. Welcome to the Melee Island Museum of Pirate Lore. I'm Conrad, the curator and docent here. I also edit the Pirate Times newsletter. Here, take my business card. Thanks. The museum showcases the largest collection of pirate memorabilia in the Caribbean. Or on Melee Island at the very least. The provenance of each item has been very carefully researched and fact-checked by myself and my team. Feel free to explore. And if you have any questions, just ask. Warum war ich hier vorhin noch nicht drin, ne? Was? Das ist die Nachricht, die LeChuck hinterlassen hat, als er Elaine entführt hat. 2 Ausrufezeichen. How on earth do you have that note? Oh yeah, that's very interesting. That was found tucked inside of a book at the Fat Island Library. It's the actual note left by the ghost pirate LeChuck when he kidnapped Governor Marley. I know what it is. The lookout handed it to me just before I finished my 3 trials. I was crushed, but undaunted. I gathered a crew and I sailed to Monkey Island to save her. Not that she needed it, as it turned out. Wow, man, you're really into this. I've got a role-playing group on Thursday nights.
You don't believe me? It's not a question of belief. Never mind. It's not important. Okay, das ist nicht ein Teil meiner alten Karte. Sind das alles Ausstellungsstücke vom letzten Mal? Das ist die Augenklappe übrigens. Ich schätze, das muss ziemlich wertvoll sein. Also gehe ich mal davon aus. Oder das ist ein Keuschheitsgürtel. That map looks familiar. That's 1/4 of the original map to the treasure of Big Whoop. I got it from the cartographer on Low Street. Apparently, he was somehow involved in the search for Big Whoop. About all Wally managed to do was get kidnapped by LeChuck's henchmen. That's not the way he tells it. I'm just trying to help. Thanks. I've got it under control. Aha. Museumskurator. Ah, und das mit dem Kurator war ja auch hier in dem Dingens, ne? In dem Quizheft. What's this melted lump of metal? It used to be a mug. It was melted by some kind of acid. It was found in the Malay jail many years ago, after an incident where like 20 pirates escaped. Hey, I did that. I had to keep pouring the grog from mug to mug because it was melting them. Yep. I had an armload of mugs and I juggled them all the way from the scum bar to the jail. Also, I could get Otis to join my crew. Not my greatest decision in retrospect. That's a pretty wild story. I'm telling you the truth. I'm sure you are, but it just doesn't quite square with the official record. So it's hard to substantiate. Substantiate? You've got an eyewitness. Eyewitnesses are notoriously inaccurate. Human memory is plastic and suggestible. Not yours, apparently. No, of course not. I deal in facts. Tja, das ist das Schlimme, ne? Wenn man der Hauptquelle eigentlich, wenn nicht geglaubt wird, der einen Person, die das gemacht hat. Was? Kaum museumstauglich? Hallo? What's the significance of the peg leg? That belonged to the infamous peg leg Patty. She used to hide a spare cutlass in it, in case of capture. Sadly, that's the reason she's no longer with us. Aw. What's the story with the wanted poster? That is the earliest known wanted poster for Captain Kate Capsize. You can tell how notorious she was by the huge number of crimes listed there. Very impressive. I got it from a collector on Fat Island. Those are my own crimes, actually. I was pretty much public enemy #1 on Fat Island at the time. I stuck Kate's picture on there so she'd get thrown in jail. That would never work. Nobody's that clueless in real life. This is absurd. It's like this whole wall is stuff from my personal adventures, but somehow I'm not even mentioned in your stories. That's what's so great about this museum. Everyone makes their own connections with the exhibits, and it's highly personal and different for everyone. That's not what I'm trying to say at all. That's okay. You don't need to say anything. Just listen to what the exhibits tell you. Fine. Die Frage ist halt, sind die Abenteuer mit Guybrush wirklich passiert, ne? Wenn letztendlich er nirgendwo auftaucht? Ich weiß es nicht. Vielleicht haben wir das. Vielleicht sind das alles nur Geschichten, die wir unserem Kind erzählen. Würde mich nicht wundern. Tell me about this hunk of wood. That's an original plank from the Golden Hind, autographed by Francis Drake himself. Können wir eigentlich alles anschnitzen, was aus Holz ist? Ne. Können wir den Vogel anschnitzen? Ne, schade. Hätte sein können. That's a nice coffin. The one with the oar. Yeah, the coffin had a lot of water damage when I got it from the voodoo lady in town. But I managed to restore it. It was used by a certain well-known captain in a daring escape from a Turkish prison. The water damage is actually from the swamp on Scab Island. Ja. Unlikely. The prison in question is nowhere near Scab Island. You should think about hiring a research assistant. Oh, I did. Unpaid, of course. Intern. Ja, man kriegt, wofür man bezahlt. Das ist doch schon mal sehr erkennbar. So. Was ist das denn hier für eine... Ist eine Keksausstechform? Ein Witz über den Haken machen? Is this a left hook or a right hook? That once belonged to the Dread Pirate Meat Hook. Supposedly he was ambidextrous. Also, he used to live right here, on Malay. Stimmt das? Nur die Ecke stimmt zumindest, ja. What was this cinder you've got on the wall? Oh, that. Yeah, that was an unsent love letter, written by Elaine Marley, while she was governor of the island. What? Elaine? The recipient was referred to only as Plunder Bunny. That's me! It was a really touching letter. Unfortunately, I put the candle too close to it. What did it say? Tell me what she said. Oh, you know, love letter stuff. Honestly, I don't remember a word of it, but it was touching. Thanks a lot. Aha, das ist ein bisschen hart, ein bisschen sehr hart. Wenn ich mich noch einmal frage, erinnert es sich vielleicht an den Inhalt des Briefes? Ich bin mir nicht sicher. Wir können aber alles nochmal angucken hier, aber es bringt, glaube ich, nichts. Actually, I think I'd rather not hear about that.